Hello everybody and welcome to my new video. Hallo meine Lieben, heute will ich euch mal Tabby-Fell zeigen, ein kleines Stück. Also von dieses getigerte Fell. Today I want to show you how you can draw tabby fur. For example, it's for a cat. Wir nehmen jetzt erstmal schwarz, we take black, pastel and make the dark areas. That must not be very exactly. That is only to show you how you can make, how you can draw this fur. Und Tabby-Fell, sag ich mal, oder hier von Maine Coon, sind meistens so ein bisschen in den Umba-Bereich. Umba, so grünlich, damit könnt ihr eigentlich ganz gut so getigerte Katzen malen. Tabby-Fell most looks like a little bit after umber and in green tones. So your choice, your color in this part. Jetzt nehmen wir noch ein bisschen die Umbertöne, das sind Umbertones. Und I blend it with my bristle brush. Ich verblende die mit meinem Borstenpinsel. Also ihr macht erstmal nur das Grobe. Don't look after the details. First you make these greater parts. Da kann man jetzt schon wieder etwas helleres nehmen. Oder ein bisschen lightener Ton. Und dadurch, dass ihr das mit dem Pinsel verblendet, bleibt die Schicht darunter immer schön dünn. And because you blend it, the layer will be thin enough for details. Und jetzt nehme ich verschiedene Grüntöne. Olivgrün.
könnt ihr natürlich auch mit dem Schwämmchen auftragen oder am Applikator. You can also take an applicator or sponge or makeup egg. Das ist auch ein Green Amber von Derwent. Das ist der Green Amber von Derwent Pastel Pencils. Also ihr seht, jetzt habt ihr die erste Schicht quasi, die ihr braucht. Die Untergrundierung. Jetzt sehr underlayer, perfekt underlayer for the Tabby Cat. And if you want to see more complete animal tutorials, you can visit my Patreon channel. Also wenn ihr da mal ganze Tiere sehen wollt, von Anfang an, wie ihr die malen sollt im Pastell, dann guckt auf meinem Patreon-Kanal und kommt mich da besuchen. Im Moment male ich ein Pferd. Danach wird es wahrscheinlich einen Hund geben. Ich denke mal, dass dann ein Collie kommt. At the moment I draw a horse on Patreon and then comes a Collie. So, ihr seht, jetzt habt ihr erstmal das Grobe. Das ist not in detail, but sehr underlayer. Das Schwarze mache ich jetzt noch ein bisschen dunkler. Ist das dunkel? Ja. Ihr könnt das Schwarze auch so ein bisschen ins Grünliche reinziehen. You can put the black color in the green amber tone. So, jetzt haben wir die Untergrundierung. Die können wir auch so lassen. Gehen wir mit einem etwas helleren, also grün umber, that's a green umber. We start with the hairs around. Die Haare immer verschiedene Richtungen machen. The hairs in different directions.
Das ist jetzt so ein, naja, so ein Ockerton von Capo Tello. Ich mache jetzt erstmal alle Haare drumherum. Also ganz so viele Farbtöne braucht man nicht. You need not so much color tones. Green Amber, Ocker, Ivory, und an manchen Stellen hält ihr das noch ein bisschen auf. Nicht an allen, nur hier. An einigen. In some parts you make a lighter hairs, short hairs. Und so entsteht dann langsam das Fellmuster. See, it looks like a tabby cat. It's not so difficult. Schwarze Haare noch, some black hairs, die kann man oben drauf setzen. Wichtig ist, dass euer Stift recht spitz ist, weil sonst kriegt ihr da keine feinen Haare rein. It's important that your pastel pencil is very sharp. Und dadurch, dass ihr ein paar kleine weiße Haare setzt,
sieht es natürlich interessanter aus. Also, dass er jetzt nicht weiß, das ist dieses Elfenbein. Der Elfenbeinton. That's the Ivory Pastel Pencil von Capotello. Und in dem dunkleren Bereich dürfen also nur ganz wenig Haare zu sehen, also helle Haare zu sehen sein. In the dark area here, only some few lighter hairs. So, dann hoffe ich, dass euch das Video gefallen hat und es euch hilft bei eurer nächsten Tabby-Katze. I hope you find my video helpful and we see us in the next video. Ich hoffe, wir sehen uns im nächsten Video. Macht's gut und ich freue mich, wenn ihr mir wieder zuschaut. Ciao, ciao. Bye, bye.